Okay. Servus miteinanner. Ich hab jetzt grad am, ja, am Ton ein wenig rumgespielt. Deswegen muss ich mal schauen. Hallo? Ja, wie das jetzt is. Daher ein Test, Let's Play mit. Wieso is das? Ah ja, stimmt, ich hab das total runnergeschraubt. Oh ja. Wie der Sound dazu is, ob's recht rauscht oder ob ich so leise bleiben muss, weil, ja, ich bin schon alleweil gscheit leise. Das Problem is, wenn ich's lauter stell, rauscht's sehr. Deswegen Test Let's Play Deep Rock Galactic Survivor. Ja, kann man mal vorstellen, is ein cooles Spiel. Ähnlich wie Vampire Survivors oder Brotato. Und du bist aber ein Zwerg. Crystalline Caverns, my favorite. Und musst halt da auch noch Erze und irgendeinen Mineralscheiß abbauen. Und deswegen hast du da, während du überlebst, auch noch eine Mission im Endeffekt. Also du musst Shit freischalten und das macht hart süchtig. Ich hab's jetzt ein bissel gespielt schon. Ja, also ich hab bisher bloß den Späher gespielt und die zwei. Hab's aber jetzt schon, ja, hab ich dann davon losgeeist, deswegen mal schauen. Also ich spiel alleweil den Späher und Aufklärer. This is it. Either the Dreadnought goes or we send Und ich hoff, man hört mich. Bin echt gespannt. Make it count. Ja. Was ich am besten finde, ist Trip. Und dann muss man sich da einfach. Das hier zum Beispiel ist schon ganz cool, weil das sind Lebenspunkte, wenn hier unten praktisch, wenn ich Schaden nimm oder so, ja, heilt's mich praktisch wieder. Die Bobberl da sind meine Erfahrung. Das ist auch wichtig, hoch zum Leveln. Weil es werden viele Viecher kommen, es werden dicke Viecher kommen. Ja, rechts oben hab ich noch eine Nebenmission. Und zwar muss ich Schwammerl suchen. Hell yes! Schau jetzt nach oben. Ja, man sieht, es werden jetzt schon ziemlich mehr Viecher. Und es werden auch später verschiedene. Die können sich ja teilweise durchs Gestein graben. Also selbst wenn ich da jetzt ausweich, können sich manche da durchgraben. Die sind jetzt nicht klar. Aber sie werden kommen. Und ich will meine Kugelchen. So. Und dann will ich mein Schwammerl. So. So schaut das doch schon top aus. So. Jetzt haben wir da oben noch einen Balken. Genau, du kriegst da für Levelaufstiege, siehst auch unter der Lebensleiste, siehst ja so Geschlosserl mit Leveln. Und jetzt sind wir Level 5 anscheinend. Und ja, genau, links unten sieht man das Level. Und jetzt kann ich mir eine neue Waffe aussuchen. Immer wenn ich so ein Level erreich da unten, kann ich mir eine neue Waffe aussuchen. Und ja, ich möcht auf Elektro gehen, weil ich find's. Bing, bing, Taser, please. Bing, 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 Taser, please. Ja, also, ich find, die Grafik ist echt cool gemacht. Die Kommentare vom Zwergerl. Der ist richtig geil auf Sachen abbauen. Jetzt kommt der Schwarm. Jetzt kommen schon fettere Viecher, sieht man. Aber es ist erst das erste Level, ne? Also es ist jetzt noch nicht sonderlich fettes Zeug. Es eskaliert übel. Ich hab aber den Endboss ehrlich gesagt nicht geschafft, weil ich dafür echt zu dumm bin. Oh, die sind auch cool da, diese Dinger, die ausschauen, als hätten sie irgendwelche leuchtenden Pestbeulen. Sie explodieren nämlich. So. Jetzt muss ich langsam mal mich auf meine Mission konzentrieren. Warum auch immer meine Maus dort zum Sehen ist, aber es ist cool, weil dann kann ich irgendwo hin. Und zwar ganz oben, hier, so. Da kommt jetzt dann Locket den Eliten an. Das heißt, wir kriegen jetzt dann ein richtig fettes Problem. Die erste Mission war, dass man das hier findet und freischaufelt. Das tun wir jetzt auch. Und oh, ich hab vor lauter Labern nicht einmal Schwammerl gesucht. Oh Gott, ich bin richtig schlecht grad. Aber man möge es mir verzeihen, labern und spülen ist gar net so einfach. Aber hey, es ist a cool Spül. Es ist a cool Spül für zwischendurch. Es ist a cool Spül, wenn man auf irgendwas süchtig werden will. Es ist so oder so a echt cool Spül. Es ist mega. Also mir gefällt's sehr. So, Versorgungskapseln sind aa cool, weil da kriegt man nochmal was extra. Vorratskapsel heißt's, naja. Ich find's immer ganz cool, wenn ich EP find, wenn ich mich durch Steinchen grab. Weil wenn ich flüchten muss, krieg ich trotzdem EPs, weil die graben dann immer durch. Und dann können die einem bloß noch in so einem ganz dünnen Tunnel folgen und das ist sehr praktisch. Ja, jetzt nehmen wir. Oh, Hilfe, das ist nur Nachladegeschwindigkeit. So. Ich hoff, ihr seht's mei neie Waffe. Das ist das, was immer so schön blitzt. This is the smart pick. Ah ja, und das da, das mit dem Totenkopf, das ist unser Elite. Den möcht ich jetzt aber noch gar net killen. Weil ich hab ja noch net meine Schwammerl. Ich brauch noch sechs Schwammerl. Das sieht man schön auf der Minimap, wenn denn welche da warten. I always waste my money on cosmetics. I'll take it. So. Ich brauch Schwammerl. Ah, da, jetzt sehen wir's. Die weißen Dupferl da auf der Minimap sind Schwammerl. Na, bleib mir vom Leib, du darfst doch net sterben. Guess what's on the menu? Ja, ja. More bugs. And they're pissed. Ist schon recht. Oh, ein Schwammerl noch. Das wird jetzt noch möglich sein, bitte. Ja, ja, ist schon recht. Alter, bitte, kann ich jetzt ein Schwammerl haben? Ja, ich weiß, dass die stärker werden. Ich weiß, dass jetzt auch mehr kommen. Es ist okay. Aber ich brauch ein Schwammerl. Jetzt. Ja. Und eine da. Objective completed. Excellent job. Man sieht, wenn man die Nebenmission schafft, man kriegt übel viel Scheiß. Deswegen. So, auf geht's. Objective completed, miner. Chaka. Get to the drop pod before it heads back to orbit. This one's so me. Shoot to kill. So, ja, jetzt müssen wir uns natürlich wieder evakuieren. Wir können jetzt da nicht einfach stehen bleiben und Level beendet. Juhey. Ja, da ist jetzt ein Schwammerl, danke. Sondern wir schleichen uns. Oh ja, oh ja, da nehmen wir noch ein bisschen was mit. Oh, da nehmen wir noch ein bisschen. Oh, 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 oh. Stage one completed. Well done. Taking you to stage two. Sure, why not? So. Ja, und warum geht's jetzt nichts mehr? Hä? Okay, das war ein Bug. Ich bin hinten eingestiegen. Muss man auch kennen. Okay. Ich würd sagen, what the fuck, ich kann mich nicht mehr bewegen. Ich hab nur 5 Sekunden, um reinzugehen. Aber hey, ich war drin. Okay. Oh ja, man sieht da hier, die Waffen haben auch Level. Jetzt kann man die zwischen den Runden immer, wenn man so rotes und gelbes Zeugs gesammelt hat, ich glaub, das eine ist Gold und das andere, ich weiß es nicht, was es ist, es ist mir wurscht. Ja, da kann man dann auch immer so Waffen aufleveln zwischendurch oder sich selber oder was auch immer. Und ja, die Waffen haben Level. Und immer wenn's an so ein Tix-Level kommst, kann man was Tolles für die Waffe freischalten. So. Ja, jetzt hab ich mehr Schaden. Das andere da, minus 25 Schaden. Alle anderen Waffen plus 5. Da ich aber find, dass die echt geil ist, will ich, dass diese Waffe mehr Schaden hat. Und ja, jetzt kann ich da praktisch nur auswählen, ich kann austauschen, ich kann mich heilen. Ja, da. Ich darf aber tatsächlich die Aufnahmereichweite nehmen. Dann muss ich nicht so einjumpen und mich fressen lassen, dass ich was sammeln kann. Don't mind if I do. So. There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner. Also ich sag's euch gleich, ich werd das letzte Level wahrscheinlich wieder net schaffen. Und ich werd's halt dann net nochmal probieren. Jetzt müssen wir Blemmel sammeln, Schatzi. Aber, weil es ist halt wirklich nur der Soundtest. Und wenn man's gar net verwenden kann, ist gar kein Test. Das sehen wir dann. Ob Saphir-Typ erscheint oder nicht, sagt ihr gleich. Das nicht. So. Aua. A swarm is heading your way. Load up. Sechs, die können nämlich sich in Steine eingraben. Das ist ein bissel, die verfolgen einen ein wenig. Aber man kann ja ein bissel für sich nutzen, wenn man irgendwo was graben will, aber flüchten muss. Ah, da ist unser Kapselkreis. Man sieht, es werden auch dann mehr Steine. Das ist natürlich super, weil die alle kinetisch sind und ich auf Elektro gehen wollt. Ah, ja, da schau her. Oh ja. Oh, die hätt ich gern beide. Aber gut. Never gone wrong with the stubby. Boom, baby! Boom, baby! So. So. Jetzt lassen wir die nämlich da eingraben. Eat lead! So, jawohl, jawohl. Wunderschön. Jetzt bloß da halten. Oh Gott. Ah, ah. Ich krieg aufs Maul, ich krieg aufs Maul. Oh Gott. So. Ich krieg net aufs Maul. Woo. Ja, ich brauch Heilung, weil ich sonst am Arsch bin. Kritischer Schaden natürlich, sehr gerne, sehr gerne. Nehmen wir raus, gell. So, man sieht, Levelaufstieg hab ich jetzt genommen, dass ich mich pro Levelaufstieg besser heil. Und wir sind schon ein bissel geheilt jetzt. Das ist sehr gut, das ist sehr vorteilhaft, das freut mich. Schaden, Kinder, Schaden und Crit-Schaden. So. Big swarm detected. Bug up and get ready. So, es kommt noch ein Schwarm. Toll ist, die stürmen dann immer schön von alle Seiten auf uns zu, das freut mich immer ganz besonders. Hell yeah! Scheiße, ich hab gar keine Projektilwaffen, oder? Ah, egal. Das war jetzt dumm. Das war jetzt richtig dumm. Aber hey. So. Wir könnten noch ein bissel Blärmel suchen. Weil mit dem Schwarm muss ich jetzt nichts machen, es kommt nur einer, damit ich das Leben schwer mache. Jetzt ist die Maus schon wieder im Bild. Es tut mir super leid, dass die Maus alleweil im Bild ist. Aber wenn ich was andeut, dann vergiss ich immer, dass die. Und da passiert ja so viel auf dem Bildschirm und labern tue ich auch noch und dann, ja, ist da halt ein Mauszeiger. Scheiße. Naja. Da mal alleweil schön Gassi führen, den Schwarm, gell? Ja. Schön Gassi geht, dass das Haxerl heben, passt schon. Immer schön am Rand bewegen, ab und zu mal eineballern. Oh, jetzt kommt der Elite-Fuzzi. Ah. Können wir killen, wenn. Oh, die EP sind wir schon. Ich will das Sprengerl haben. Jawohl! Das wollte ich sehen. Kritischer Schaden, immer schön gut. Oh, jetzt hat sie den Anzis. Perfekt, schau hier. I'm having an epic vision. Ja. Gut, dass der so langsam ist, weil sonst wird man weggeschissen. Das wird auch noch schwieriger. Das wird auch noch schwieriger. So, das sind übrigens so Mineralien, die kann man dann im Startbildschirm kennen wir. Oder nach dem Level. Und das war jetzt Timing. Auf alle Fälle kann man die nach jedem Level hernehmen. Jetzt halt halt mal die Bappen. Und da kann man dann generell die Grund-Stats, sag ich mal, ja, hochleveln, zum Beispiel, dass ich von Haus aus mehr Aufnahmegeschwindigkeit hab, dass ich mehr Schaden mach, dass ich mehr Crit-Schaden mach, dass die Crit-Chance höher is. So Zeich kann ich dann, ja, kann ich dann hochskillen. So. Kurzes Hirn hängen geblieben. I'll take this one. So. Ah ja. Gut. Do hammer jetzt nur kurz a wenig eine. Get yourself onto that drop pod. It's about to Ja, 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 ja. Eine do, eine do, eine do, eine do. Ja, wunderschön. So. Stage 2 completed. Perfekt. Taking you to stage 3. Well done. Ich find aa, dass mer das well done gemacht haben, du. Wie gesagt, es wird nur schlimmer, es wird die absolutäre Hölle und ich werd's nicht schaffen, aber hey. Okay. Überhaupt auf Aufnahme gedruckt, ja. Das war's jetzt noch gewesen. Jetzt, ich glaub, meine Waffe is nun deutlich hübscher. Ja. Gorgeous gun for a gorgeous dwarf. Gorgeous gun for a gorgeous dwarf. Ja. Mir sind schon hübschi mit unserer hübschi Waffe. So, Feuerrate in aller Geschwindigkeit. Kältetyp will ich net. Man muss jetzt ja aber aa direkt einmal merken, dass das aa für Kälte dann gegangen. Aber ja, es friert natürlich, wie, glaub ich, in jedem Spiel, wo Kälte-Element dabei is, Gegner ein. Das is eigentlich aa ganz cool, dass man das vielleicht einmal ausprobiert. Aber gut. Ja, ich möcht schon a bissel mehr XP. Von dene roten Sachen hammer a bissel wenig erwischt. Aber hey. Passt schon so. We've got work to do and quotas to meet. You have your objectives. Man sieht, wir müssen wieder Schwamm suchen. Woo! Ich tu tatsächlich im echten Leben aa gern Schwammerl suchen. Das mag ich. This is becoming routine. Ich hab aber leider keine Ahnung von die Frühlingsschwammerl, weil, ja, ich hab schon gesehen, dass jetzt so Morchelzeich ubereinander steht oder so. Aber ja, keine Ahnung. Weiß ich net, ob man das essen kann oder net oder so. Ich möcht's ja net ausprobieren, weil es kann a Schwammerl sein, wo's bloß einmal is. Das is dann schlecht. Daher, keine Ahnung, ich wart auf Spätsommer Schrägstrich Herbst. Und ja, ich hoff, dass ich wieder Schwammerl-Vorrat einmal anlegen kann, weil, na, das letzte Mal bin ich net so viel dazugekommen. Und, ne, hab im Endeffekt einmal Schwammerl gegessen. Das is echt bitter. Das is richtig bitter. Ich hätt gern mal wieder so, ja, Schwammerl-Vorrat einfach. Das wär lecker und schön. Dann kann ich mal öfters Schwammerlis machen. So, jetzt aber wieder zurück zum Thema. Schwadroniere über Schwammerl, das interessiert euch wahrscheinlich einen Scheißdreck, aber gut. Feel much better now. So, jetzt geht's uns wieder ganz gut, hammer gesehen. Oder gesagt, ihm geht's super. Oh, da oben is aa irgendwie grüner Scheiß. Ich hab leider schon wieder vergessen, was für was. Ich glaub, das Gelbe mit die roten Dupferl, was wir da vorhin abgebaut haben, das war für Schaden und so ein Shit. Und das da is jetzt für so, oh Gott, ich weiß es nimmer. Könnte Leben gewesen sein oder so. Ich weiß es echt nimmer. Bug up and get ready. Oh, da is er, der Swarm. Wuhu! Oh, mich freut's voll, wenn's die zerreißt, auch wenn ich fast nix erwischt damit oder so. Das is voll geil. Schon ein bisschen satisfying is. Ja. So. Schwammerl suchen. Mir dann halt bloß ein Schwammerl suchen. So. There is gold. Gold, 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 Gold. Gold, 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 Gold. Natürlich mit Crit-Schaden. Eat that! Die lilanen Kugeln sind übrigens mehr EP, aber ich glaub, das habt ihr selber schon gespannt. Ne, was? Woo! This one's for Carl. Big swarm detected. Bug up and get ready. Ah ja, ich sollt vielleicht einmal die Kapsel anschauen. Aber ja. Und da ist noch ein Schwamm. Gib mir das Schwammerl, lass mich in Ruhe. So. Oh, da war Zeich. Da war ja Zeich und Sachen. Gib her. Gib, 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 gib. So. Jetzt leiten wir den Schwarm da rein. Ja, Lebenspunkte. Ja, na, mal. So. Ja, ja, ja. Die Dicken. Jawohl. Swarm detected. Lock 'em and get ready. Nein, nicht jetzt so, tick, tick, tick. Schau. Ich hab grad ein Problem, Alter. Jawohl. Aha. Das ist ein Schmarrn, wir geben das aus. Also erhöht deinen Schaden um 1 % pro Gold, welche du besitzt. Pro 5 Gold, welche du besitzt. Schmarri, weil wir geben das alles aus. Wirf Gegner zurück und verlangsamst sie, wenn du Schaden nimmst. Ja, geil, geil. I rarely go for this one. Oh ja. Ja, ja, neue Waffe. Electric boomerangs, please. Nehmen den Bumerang. So. It's calling to me. Jetzt müssen wir mal schauen, dass wir weiterkommen. Uhuhu. Wo ist der Elite-Schlitzer? Da kommt der Elite-Schlitzer. Gut. Haben wir Schwammerl? Nein. Gar nicht mal so nett. So. Oh, oh, wir haben da so viel EP. Wir müssen EP sammeln. EP-Sucher, Schwammerl-Sucher, Prio. So. I got it! Oh ja. Give it to me, baby. This one makes me want to be a better dwarf. Wie gesagt, ich geh Vollgas auf Crit. Cowabunga! Da ich aber ziemlich schnell hiedruck, kann's ja sein, dass ich schon was übersehen hab. Aber hey, egal. Juhu! Oh, schaut euch das. Oh, oh ja. Sterbt. Nachladen, Feuerrate. Oh, Elektroschaden. This one. Ja. Crit-Schaden. This one makes me want to be a better dwarf. Ich hab aber immer noch keine Schwammerl und der Typ da verreckt gleich. Da ist ein Schwammerl, jawohl, und jetzt stirb. Well done, you got them all. Quota satisfied. The drop pod is arriving. Get moving, it won't hang around. Feels rare, feels right. Statuseffekt-Schaden. Den nehmen wir. Und drei Waffen mit Statuseffekt. Oh, wir sind ja schon geheilt, hab ich grad gesehen. Ich mein, ich bin noch schwerst verletzt hier. Oh, da war noch so was Grünes. The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner. I get my ass moving, wenn das ist genug. Ja. No risk, no fun. Stage 3 completed. Taking you to stage 4. Did good work, miner. Okay. Ja, jetzt weiß ich's auch nicht. I always waste my money on cosmetics. Nice. I'll take it. Okay. We've got work to do and quotas to meet. You have your objectives. So, jetzt haben wir zwei Schwärme, dann die Versorgungskapsel. Oder Vorratskapsel, ja. Und dann nochmal ein Schwarm. Also jetzt wird's dann voll. Schaden. Might as well. Ih. Du kleiner Kratzler. Die mag ich überhaupt nicht, die wo mich so anschießen mit irgend so einem Rotz da. Brauchst mich gar nicht anschlotzen. So. Oh, ja, jetzt wird's voll, Kinder. Jetzt wird's voll. Da kommt der Swarm. Oh ja. Kotz mich nicht schon wieder an hier. So. Okay. Mir haben übrigens, also ich zumindest, kann sein, dass ich's übersehen hab, hab immer noch das, was wir diesmal sammeln müssen, nicht gefunden. Das ist nämlich dieses Mal ein Erz. Wir müssen uns wo, oder Mineral oder wie immer man die Scheiße nennt. Wir müssen uns durchgraben. Also es schaut dann so aus, nur in Blau. Kritische Scheiß. Wir müssen uns irgendwo durchgraben. Ich find's nur nicht. Ja, da, da, schau, man muss bloß ein bissel meckern, ja. Swarm is heading your way. Load up. Oh, das ist schön für den Swarm. Wenn's da EP rumliegen, aber da können wir nicht durch. Hey, hey, hey. Da können wir nicht durch. Oh shit. Oh, da ist das Small Kit. Brauchen wir auch nimmer viel. No risk, no fun, Kinder. Well done. Supply pod prepped and ready, Miner. We need you to clean up the landing zone. So, dann müssen wir mal die Landing Zone abcleanen, hab ich gehört. Naja. Schon recht. Magst du da mal jetzt ein bissel draufschießen? Scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming. Ja, wunderbar, nur ein Swarm, wunderschön. Ja, ja, jetzt wird's stressig, Kinder, jetzt wird's stressig. Ja. Yes, please. Ach, die Kristalle grammen's wieder nicht, da läuft was drum rum, mein Gott. Und ich steh da wie so ein Bock. Naja. Aber das rote Zeug auch mitnehmen, das hilft ja nicht. Oh. Aber da ist Gassi gehen. Gassi gehen. Hilft ja nicht. Das hätt ich gesucht, jawohl. Yeah, never felt better. So. Man sieht, neuer Gegnertyp, Tentakelviecher. Pretty sweet. Ja, Elektro. Wuhu. So. Jetzt Stromzeug weg, ihr Lappen. So. Die Landezone da unten. Mei, spreng dich halt jetzt hoch, du. Na, nicht jetzt. So nicht, Kinder, so nicht. Oh. Schaut gar nicht gut aus. Kann doch noch kürzer werden, wie ich gemeint hab. Ah. Ah, da ist was da. Ja, vorhin einen Haufen weggehauen. Abbaugeschwindigkeit war vielleicht. I'm a better dwarf than yesterday. Power up, my kin. I am a dwarf and I'm digging a hole. Diggy, diggy hole. Supplies inbound. What a shot! So. Ja, hat jetzt leider nicht so viel erwischt, weil ich nicht gepeilt hab, dass schon geht. Aber es ist okay. Oh, yeah. All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Du hast eine kleine Chance, Nitrat zu finden. Das ist vielleicht auch eine Idee, oder? Oh, erhöht Feuerrate und Nachladegeschwindigkeit, während du stillstehst. Na. Feels rare. Feels right. Ich glaub, wir nehmen das mit Nitra. Dann machen wir noch einen Exkurs hier nach oben. Weil das können wir nicht stehen lassen. Vergiss es. Vergiss es. Ja, Lebenspunkte waren eigentlich auch mal wieder eine Sache. So. Ja, noch schnell Level mitgenommen. Yeehaw! So. Gotta move on, Miner. The drop pod. Well done, Miner. Stage 4 was obviously a breeze for you. So we look forward to your easy completion of the final stage. So, jetzt mal kurz was trinken. So. Limo. Es kann sein, dass ich euch ins Mikro kopp, das tut mir jetzt schon leid. Ja, wir haben hier sehr viel geilen Shit. Die Frage ist, ah ja, also das nehmen wir auf alle Fälle. Epic upgrade. Ne? That's a no-brainer. Schaden alle Waffen, maximale Lebenspunkte. Ich will auf alle Fäll die Crit Chance haben. So, jetzt ist die Frage, ja, wir können uns beides leisten. Warum diskutiere ich da überhaupt? Okay, wir können uns alles leisten, das nehmen wir alles. Ha! Wenn das so ist, dann nauf da. This is the big one, Miner. Find and destroy the cocoons and take out that dreadnought. Okay, wir sind im Endlevel. Jetzt haben wir Eier. Da kommt immer so ein epischer raus. Und am Schluss kommt ein Viech. Und ganz viele andere kleine Viecher und dem werd ich nicht Herr. Da weiß ich nicht, wie ich dem ausweichen soll, wie ich da, also, sobald du stehen bleibst, hast du verloren und ja, da ist schon das erste Ei. Und das ist nimmer lustig. Also. Oh yeah. Dass wir die noch möglichst schnell wegwergeln. Let's show them some pain. Aber, ja. Machen wir jetzt gut Schaden, würd ich sagen. Ist gut, weil dann rotzt's die Kleinen schon mal weg. Das ist praktisch. Vor allem Elektro macht ein bissel Flächenschaden, weil die Elektronik ja, die Elektronik, ja. Das Elektro-Zeich springt von einem auf den anderen über, wie so ein Blitz halt, wie man's kennt. Ist jetzt nichts Neues erfunden, ne, aber sehr schön angewendet. Macht schön Flächenschaden im Endeffekt. Ja, Flächenschaden ist auch nicht wirklich, aber es macht Schaden an viel. Wie ihr da seht, da unten, da fetzt durch die Scheiße. Und das ist einfach ein schöner Anblick. Also mir gefällt dieses Element sehr gut. Aber ich werde mal Eis auch ausprobieren. Das ist also das Element, nicht die Website. Sorry. Dumm Batz, schmart wie immer. So. Jetzt müssen wir mal die Landezone dann finden. Oh. If it looks good, it shoots better. Everyone knows that. Aber was ich noch nicht erwähnt hab, vielleicht habt ihr es jetzt grad gesehen. Wenn man eine neue Waffe kriegt, weil die schaltet man auch frei, wenn man neue Charaktere freischaltet, ein gewisses Level mit die Charaktere erreicht hat. Und ja, auf alle Fälle, da schaltet man voll Scheiß frei und zum Beispiel eine neue Waffe wie den Bumerang. Und die muss man erst ab Level 12 hochleveln, dass man da eben so Zeug kriegt, wie eben, Alter. Mei, wie das einirotzt, Charlie. Wo war ich jetzt? Dass man eben Sachen aufstufen kann, wie Elementar verändern, mehr Schaden et cetera. Da kriegst erst einmal gar nichts dafür, wenn du das erste Mal hochlevelst. Du musst die auf Level 12 hochleveln, dass du diese Zwischenstufen freischaltest, dass die Waffen stärker werden. Also du hast scheiß viel zu tun in dem Spiel. Wo ist jetzt der Elite-Fuzzi da? Jetzt sollte man das auch einfach mal dem Endboss auf die Nuss geben. Das hab ich. Oder was, Mann? Naja. Vielleicht sollten wir doch das mit dem Schaden, aber jetzt ist wurscht, das ist die letzte Runde. This one is so me. Das machen wir jetzt. Das machen wir jetzt. So, wie ihr seht, ihr habt da Zwischenstufen und die waren bei dem Bumerang nämlich grad nicht. Da waren nur die kleinen Tupferl und da oben war so ein größeres Stricherl. Und das heißt, ich hab die Waffen noch nicht bis zum Schluss hochgelevelt und muss das einmal machen. Da ist a, sieht man da unten das Popperl, das ist ja bei den anderen nimmer. Ja. Genau, dann was nehmen? Abbaugeschwindigkeit, dass wir schneller flüchten können. Weil jetzt ist wurscht. Jetzt ist alles wurscht, jetzt müssen wir nur noch überleben. Überleben, überleben. Juhu! Oh ja, oh, das nehmen wir. Ja, schau dir das an. Mei, wie schön. So. Huch. So. Ja! Ich will das net. Wo kimmt er? Da oben. Oh, leck. Oh, leck. Ja. Der springt nämlich. Die blöde Kuh. Das heißt, man darf sich net in die Enge treiben lassen, net langsamer werden, nix, weil sonst springt er einem drauf und dann war's es. Kannst du nix abbauen, nix. Also das. Juhu! Oder so. Das wusst ich net. Dass das geht, wusst ich net. Oh! Oh Gott. Spring mir aa net an jetzt. Na! Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Hilft nix, da müssen mer durch, da müssen mer durch. Ich kann net stehen bleiben, ich kann net stehen bleiben. Was is jetzt passiert? Ach, keine Ahnung, is mir wurscht. Ah, ja, mei Dings, mei Schadenssphären, irgendwas Teil. Na, lass mich in Ruhe, lass mich in Ruhe, lass mich in Ruhe, lass mich in Ruhe. Oh Gott, oh Gott. Ich will nix verschreien, aber so gut war ich noch nie. Ich will nix verschreien, aber so gut. Dreadnought down. Objective completed. Excellent job. Alter! Oh Gott, ich lebe. Nice. Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you. Ich hoff, es geht net weiter. Oh Gott, wenn es doch weitergeht, was macht man eigentlich, wenn es doch weitergeht? Mir gehen mal rein. Congratulations. One less Dreadnought to worry about. Management sends their regards. Ah! Alter, ich hab's geschafft! Ich hab's noch nie geschafft! Oh, hoffentlich is der Sound gut, ich will diesen Erfolg teilen. Oh, bitte. Und da sieht man diese Super-Ressourcen da. Diese, ich nenn's Super-Ressourcen. Kannst du eben ganz tollen Scheiß kaufen. Was für Level haben wir denn gehabt? Sieh ich das irgendwo? Da, 47 Level. Ach Gott, na. Scheiße. Alter, wir haben's geschafft. Boah. Ich freu mich grad wie so ein Trottel. Boah, scheiße. Ah, wie geil. Schauen wir uns noch kurz die Verbesserungen an. Genau, da kann man nämlich das, man sieht das kaufen für, man muss Credits haben und das Element und ja, ich grins grad wie der Trottel, deswegen versteht man mich wahrscheinlich ein bissel schlecht, aber hey, Lebensregeneration, maximale Lebenspunkte, EP-Verdienst, Aufhebradius. Ja, wir brauchen mehr Glick, glaub ich. Glick is allweil gut. Aufnahmereichweite find ich auch cool. Ein bissel mehr Lebenspunkte am Anfang. So, gut. Und Aufnahmeradius hab ich auch ein bissel. Da muss man immer so kuscheln mit die Viecher, das is allweil ganz praktisch. So, ja, das war mei besser gelaufenes Let's Play von Deep Rock Galactic Survivor. Ja. Und ja, ich verabschiede mich. Tschüssili.